Okay, Leit. Dann hammer jetzt 53. Wie schaut der Rummert aus? Eine rasende Bedienung. Muss ich rasen? Ich hoff emol net. Scheiße, do oben schun. Kann ich so uffiekommt. Do und? Scheiß uff die zwo. So, ja, der Jeffrey. Der heiße Butler. Ja, wart emol, do unten drin net. Moment. Vorsicht! Net reispringe. Mann, die beißen se mich. Scheiße, eine Münze. Ja gut. Das war mei Arsch. Das sinkt. Scheiße. Ja, ich schätz mal, da muss ich schnell sein, hä? Scheiße. Ja gut, das war's. Wobei. Gut, scheiß drauf. Kriegen mer nimmer. Okay, fix. Hey, wart einmal. Kann ich schwimmen? Aber nicht vorbeigehen. Nein, zeh fix, ich wollt dort rein. Ja gut, ich beiß nimmer rein. Sind mer zu groß dafür. Ja, was haben wir denn da? Eine Münze da unten drin. Scheiße, wie komm ich da rein? Ja, jetzt is fort, gell? Scheiße. Oh. Ja, jetzt immer die Dosen aufs Hirn gefallen. Pass auf, die Dosen. Ja, pass auf, jetzt komm ich eigentlich. Eigentlich eh net, oder? Tät ich sagen. Aber haargenau. Nein, nach unten. Ja, Burm, unten weiter Münzen. Ob ich die erwisch, is die anner Frage. Ja gut, ich schätz mal, die erwisch ich net. Ja, so, mir klappt das. Ich faile wie die Sau, gell? Ein Fließbandfehler. Jawohl, ich hab's. Alter. Allerdings mit e bissel Glück, gell? Scheiße. Moment, nach unten. Scheiße, oder net? Was sagt er? Nein, ich bleib lieber. Das traut er mir nimmer zu, gell? Weil ich mich so anstell. Scheiße. Ja gut, haben wir Zeit, oder? Pass auf, andere Taktik. Jetzt, Mann, ich kann dich da packen. Wenn ich Glück hab. Jawohl. Allerdings möcht ich oben auch noch. Wobei. Bleibst du da? Scheiße, wieder nix. Sehr fix. Ich mach wieder nix mehr. Pass auf, der funktioniert schon. Irgendwann. Ja, ich seh das. Nein, du net, gell? Ja, gut. Ja, pass auf. Was haben wir da für einen Ärger? Ja, spring am besten da oben, oder? Warte mal. Da herum. Gehen wir die oben? Nee, oder? Moment, mag ich alle haben. Und dann haben wir noch den da hinten. Scheiße. Problem. Hey, warte mal. Das ist mir nicht entgangen. Ja, und? Wollt ihr hier schleichen? Jetzt. Kiste Nummer 2. Scheiße. Is mir aa wieder entgangen. Oh Gott. Ich renn mal durch. Oh, hab ich verdroschen. Ja, Herr Butler, wie schaut's denn aus? Macht umfallen. Geht das? Und Kiste Nummer 2. Und einen krieg ich noch.